أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es lief die Erzählung über die Eroberung von Mekka. In diesem Zusammenhang wird auch ein Vorfall erwähnt, der sich vor dem Aufbruch ereignet. Es heißt, dass ein Gefährte aus Unbedachtheit versucht hatte, den Mekkanern die Nachricht über die bevorstehende Reise des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu übermitteln. Jedoch setzte Allah den Propheten davon in Kenntnis, sodass die Nachricht über den Plan des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die Ungläubigen nicht erreichen konnte. Im Detail heißt es, als in Medina die Vorbereitungen für den Aufbruch nach Mekka begannen, schrieb ein beduinischer Gefährte namens Hazrat Hatib bin Abi Balta, der sich in Medina aufhielt, einen Brief an die Quraysh. Darin berichtete er, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam eine Unternehmung in Richtung Mekka plante. Er übergab den Brief einer Frau, die aus dem Stamm der Muzaina war. Ihr Name war Qanud oder Sarah und sie war die Sklavin eines Mannes aus dem Stamm der Banu Abdul Muttalib. Er vereinbarte mit ihr eine Bezahlung, wenn sie den Brief den Bewohnern Mekkas überbringen würde, und wies sie an, den Brief möglichst geheim zu halten. Außerdem verbot er ihr, den gewöhnlichen Weg zu nehmen, da dieser bewacht wurde. Die Frau versteckte den Brief auf ihrem Scheitel und flocht sich darüber Zöpfe. So machte sie sich mitsamt dem Brief auf den Weg. In dem Brief stand: Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zieht mit einem Heer in eure Richtung, das wie die Nacht ist. Das heißt, es ist ein sehr großes Heer. Das wie die Nacht ist und so schnell herannaht wie eine heftige Flut. Und ich schwöre bei Allah, selbst wenn er alleine zu euch loszieht, wird Allah ihm auf jeden Fall gegen euch helfen und Allah wird sein Versprechen erfüllen, das er gegenüber dem Propheten sallallahu alaihi wasallam gegeben hat. Darum solltet ihr eure Vorkehrungen treffen. In einer anderen Überlieferung steht auch, dass Mohammed sallallahu alaihi wasallam mit einem Heer aufbricht, entweder gegen euch oder gegen jemand anderen. Es lässt sich nicht sagen, wohin genau. Wie dem auch sei, ihr sollt eure volle Vorsicht walten lassen. Meine Absicht ist, dass ihr aufgrund dieses Gefallens, der in Form dieser Nachricht erfolgt, in meiner Schuld steht. Einer Überlieferung zufolge schrieb er diesen Brief an Safwan bin Umayya, Suhail bin Amr und Ikrama bin Abu Jahl. Andererseits hatte Allah infolge der erhörten Gebete des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ihn über diesen Brief informiert. Daraufhin rief der Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali zu sich. Hazrat Ali selbst erzählt diesen Vorfall. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sandte mich, Abu Marsad Ghanawi und Zubair aus. Wir waren alle zu Pferd. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Macht euch auf den Weg bis zu Rauda Khach.
Das ist ein Ort, der zwischen Medina und Mekka liegt. Dort wird eine Frau aus den Polytheisten sein, die einen Brief von Hatib bin Abi Balta hat, der an die Polytheisten gerichtet ist. Wir fanden die Frau genau an dem Ort, den der Prophet sallallahu alaihi wasallam genannt hatte. Sie war gerade auf ihrem Kamel unterwegs. Wir forderten sie auf, den Brief herauszugeben, doch sie sagte, ich habe keinen Brief bei mir. Wir brachten das Kamel zum Sitzen und begannen die Durchsuchung, fanden aber nichts. Wir sagten, der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam hat sich nicht geirrt. Du musst den Brief herausgeben, sonst werden wir dich entblößen, das heißt deine Kleidung durchsuchen. Als sie den Ernst der Lage sah, beugte sie sich nach hinten und man sah ein Tuch, das sie sich um den Rücken gewickelt hatte, aus dem sie den Brief hervorholte und uns gab. In Sahih Bukhari gibt es eine andere Überlieferung, wonach sie den Brief in ihren Haaren verborgen hatte. Es gibt also zwei Versionen. Wir brachten die Frau zum Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Umar sagte, O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, er, also Hatib, der ein Gefährte war und den Brief geschrieben hatte, er hat Allah, seinen Gesandten und die Gläubigen hintergangen. Erlaubet mir, dass ich ihm den Kopf abschlage. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte Hatib, was hat dich dazu bewogen, das zu tun, was du getan hast? Also, warum hast du diesen Brief geschrieben? Hatib sagte, bei Allah, warum sollte ich nicht an Allah und seinen Gesandten glauben? Er macht also deutlich, dass er zu den Gläubigen gehört und dies keine Rebellion war. Dann fuhr er fort, der Grund war vielmehr, dass ich den Leuten von Quraysh einen Gefallen erweisen wollte, damit sie mir verpflichtet sind und dadurch Allah meine Familie und mein Eigentum schützt. Denn unter euren Gefährten gibt es niemanden, der nicht in Mekka jemanden aus seiner Verwandtschaft hätte, durch den Allah dessen Familie und dessen Besitz schützt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, er hat die Wahrheit gesagt. So sagt auch ihr nichts über ihn, außer Gutes. Sprich, er hat recht, das sei ihm zugestanden. Was er getan hat, geschah aus Unschuld. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Hazrat Umar, war er nicht an der Schlacht von Badr beteiligt? Und er sallallahu alaihi wasallam fügte hinzu, in der Tat hat Allah auf die Leute von Badr geschaut und gesagt, tut, was ihr wollt, das Paradies ist euch garantiert. Oder er sagte, ich habe euch vergeben. Daraufhin traten Hazrat Umar Tränen in die Augen und er sagte, Allah und sein Gesandter wissen es am besten. Dieses Ereignis wurde auch von Hazrat Muslim Maud unter Berufung auf verschiedene historische Quellen erwähnt. Er schrieb, zur Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam versuchte ein Gefährte, heimlich seinen Verwandten in Mekka die Nachricht über den Angriff der Muslime zu übermitteln. Er tat dies aus dem Wunsch heraus, ihnen sein Mitgefühl zu zeigen, damit sie später seine Verwandten gut behandeln würden. Doch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wurde durch göttliche Offenbarung darüber informiert. Er sandte Hazrat Ali und einige andere Gefährten an einen bestimmten Ort mit der Anweisung, an jenem Ort befindet sich eine Frau, bringt den Zettel, den sie bei sich trägt. Als sie dort ankamen und die Frau nach dem Zettel fragten, stritt sie es ab. Einige Gefährten meinten, vielleicht hat sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam geirrt. Hazrat Ali sagte, nein, die Aussage des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kann niemals falsch sein. So fest war sein Glaube. Ich werde hier nicht weggehen, bis ich diesen Zettel von ihr bekomme. Sie wurden strenger mit ihr und schließlich holte sie den Zettel hervor und gab ihn ihnen. An anderer Stelle beschrieb Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu dieses Ereignis noch detaillierter. Er schrieb, ein schwacher Gefährte schrieb den Mekkanern einen Brief. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist mit einem Heer von 10.000 Mann aufgebrochen. Ich weiß nicht genau, wohin er zieht, aber ich vermute, es geht nach Mekka. Ich habe in Mekka einige Bekannte und Verwandte und hoffe, dass ihr ihnen in dieser schweren Stunde helft und ihnen kein Leid zufügt. Der Brief hatte Mekka noch nicht erreicht,
Da ließ der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali früh morgens zu sich rufen und sagte: Geh zu jenem Ort, Allah hat mir mitgeteilt, dass du dort eine Frau auf einem Kamel antreffen wirst. Sie hat einen Brief bei sich, den sie zu den Mekkanern bringen soll. Nimm ihr den Brief ab und komm sofort zu mir zurück. Bevor sie aufbrachen, sagte er noch: Denkt daran, es ist eine Frau. Geht anfangs nicht streng mit ihr um. Seid nicht sofort streng. Besteht eindringlich darauf, dass sie den Brief hat. Wenn sie es dennoch nicht zugibt, wenn sie es dennoch nicht zugibt und eure Bitten und Flehen nichts nützen und es nötig wird, weil es sich um eine so schwerwiegende Angelegenheit handelt, dann dürft ihr auch mit Härte vorgehen. Wenn es nicht anders geht, dürft ihr sie töten. Aber der Brief darf keinesfalls durchkommen. Es ist sehr wichtig, den Brief also aufzuhalten. So kam Hazrat Ali dort an und die Frau befand sich dort. Sie begann zu weinen, schwor, dass sie keine Verräterin oder Betrügerin sei und sagte, dass sie ruhig durchsuchen könnten. So schauten sie nach, durchsuchten ihre Taschen und ihr Gepäck. Der Brief war jedoch nirgends zu finden. Einige Gefährten sagten, es sieht ganz so aus, als hätte sie wirklich keinen Brief bei sich. Das brachte Hazrat Ali in Zorn. Aufgebracht sagte er: Schweigt, bei Allah, der Prophet kann niemals lügen. Daraufhin sagte er zu der Frau: Mohammed, der Gesandte Allah, sallallahu alaihi wasallam, hat gesagt, dass du einen Brief bei dir hast. Und bei Allah, ich sage die Wahrheit. Dann zog er sein Schwert und sagte: Entweder du gibst den Brief freiwillig heraus, oder sei gewarnt, wenn du entkleidet werden musst, damit man dich durchsuchen kann, werde ich das tun. Denn der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam hat die Wahrheit gesagt. Und du lügst. Aus Angst, als ihr mit Entkleidung gedroht wurde, öffnete sie sofort ihre Zöpfe. Darin hatte sie den Brief versteckt, den sie nun hervorholte und übergab. Er war in ihrem Haar verborgen gewesen. In ihren Haaren verborgen gewesen. Wie dem auch sei, danach begann der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Reise. Über die Abreise des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aus Medina wird berichtet, dass er Hazrat Abu Ruhum Kulsum ibn Hussein Refari zu seinem Stellvertreter in Medina ernannte. Laut Ibn Ishaq reiste er der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit den Muhajirun, Ansar und verschiedenen arabischen Gruppen ab, als 10 Tage des Ramadan vergangen waren. Eine Überlieferung aus Musnad Ahmed besagt jedoch, dass er am 2. Ramadan von Medina aufbrach. Der Kommentator von Sahih Bukhari, Allama ibn Hajar, bevorzugt die Überlieferung vom 2. Ramadan. Auf dieser Reise waren einige auf Pferden, andere auf Kamelen unterwegs. Als die Armee unter der Führung des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam aus Medina aufbrach, umfasste sie etwa 7400 entschlossene Kämpfer. Diese Zahl wuchs durch den Beitritt verschiedener Stämme wie Banu Asad und Sulaim und so weiter, bis sie auf dem Weg nach Mekka im Laufe des Marsches etwa 10.000 erreichte. Als der Prophet den Ort Sulsul erreichte, einen Berg in der Nähe von Baida, jenseits von Sul Hulefa, schickte der Prophet Hazrat Zubair bin Awam mit 200 Reitern voraus. In einigen Quellen wird die Zahl der Armee mit 12.000 angegeben, doch die meisten Überlieferungen sprechen von 10.000, was als die zuverlässigere Zahl gilt. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu beschreibt diesen Vorfall folgendermaßen: Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sandte währenddessen Boten zu den muslimischen Stämmen in alle Richtungen. Als die Nachricht eintraf, dass die muslimischen Stämme bereit waren und sich auf dem Weg nach Mekka anschließen würden, befahl der Prophet den Bewohnern Medinas, sich zu bewaffnen. Am 1. Januar 630, also dem 10. Ramadan des Jahres 8 der Hijra, brach diese Armee von Medina auf und unterwegs schlossen sich weitere muslimische Stämme aus der Umgebung aus allen Richtungen an. Also Hazrat Muslim Maud bestätigt ebenfalls den 10. Ramadan als Tag des Aufbruchs. Nach wenigen Etappen, als die Armee das Tal von Faran betrat, hatte sie gemäß der Prophezeiung des Propheten Salomo eine Stärke von 10.000 Mann erreicht.
Auf dieser Reise begleiteten den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam von seinen Ehefrauen Hazrat Salama. Einigen Überlieferungen zufolge war auch Mu'minin Hazrat Maimuna dabei. In einer Überlieferung von Bukhari wird erwähnt, dass auch seine Tochter Hazrat Fatima mitreiste. Diese Reise fand im Monat Ramadan statt. Aus Überlieferungen lässt sich feststellen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in den ersten Tagen der Reise fastete, dann jedoch das Fasten brach und auch die Gefährten anwies, nicht zu fasten. In Sahih Bukhari berichtet Hazrat Ibn Abbas, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam während des Ramadan für die Eroberung von Mekka aufbrach. Er fastete, bis er die Quelle Qadid erreichte, die zwischen Qudayd und Usfan liegt, etwa 42 Meilen von Mekka entfernt. Dort brach er sein Fasten und fastete danach nicht mehr, bis der Monat vorbei war. In Sahih al-Bukhari findet sich diese Überlieferung. Eine weitere Überlieferung in Bukhari ist von Ibn Abbas überliefert. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verließ Medina im Monat Ramadan, begleitet von einem Heer von 10.000 Männern. Dies geschah 8,5 Jahre nach seiner Auswanderung nach Medina. Er brach in Richtung Mekka auf. Der Prophet und die Muslime, die mit ihm waren, fasteten und sie setzten das Fasten fort, bis sie den Ort Qadid erreichten, ein Wasserquell zwischen Usfan und Qudayt. Dort brach der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Fasten und auch die Leute brachen ihr Fasten. Der Bukhari-Kommentator Allama ibn Hajar erklärte dazu, dass die Ansicht, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam habe das Fasten bereits an dem Tag gebrochen, an dem er aus Medina aufbrach, nicht korrekt sei. Denn zwischen Medina und Qudayt liegt eine mehrtägige Wegstrecke. Über den genauen Ort, an dem der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Fasten brach, gibt es in den Überlieferungen verschiedene Angaben. Angesichts dessen, dass manche behaupten, dass der Prophet es in Qudayt gebrochen habe, geht ein weiterer Kommentator von Bukhari, Al-Aini, so heißt er, näher darauf ein und schreibt, dass es zu der Frage, an welchem Ort während der Reise das Fasten gebrochen wurde, unterschiedliche Überlieferungen gibt. Manche nennen anstelle von Qudayt den Ort Usfan, manche erwähnen Qura oder Al-Ramim, andere wiederum Qudayt. Der Gelehrte Qadi Iyaz erklärt, dass es hinsichtlich des genauen Ortes, an dem der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Fasten brach, Überlieferungsunterschiede gibt, jedoch beziehen sich alle auf dasselbe Ereignis und die genannten Orte liegen nahe beieinander, alle in der Gegend von Usfan. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aus dem Ort Al-Arj aufbrach, sah er auf dem Weg eine Hündin, die gerade ihre Welpen säugte. Dieses Ereignis wird überliefert. Es ist ein Ereignis, das auch das Mitgefühl gegenüber Tieren zeigt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam beauftragte Juhail bin Suraka, vor der Hündin stehen zu bleiben, damit niemand aus dem Heer ihr oder ihren Welpen zu nahe kommt oder sie stört. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte bereits eine Reitereinheit vorausgeschickt, um Spione aufzuspüren. Der Stamm der Banu Khuza'a ließ keinen Unbekannten durch ihre Wege ziehen. Ein anderer Stamm also hielt ebenso Wache. Die gesandte Truppe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam brachte einen Spion der Hawazin zurück. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn befragte, sagte er, die Hawazin würden sich gegen ihn versammeln. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sprach, Allah genügt uns und er ist der beste Helfer. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam befahl Khalid bin Walid, den Spion zurückzuhalten, damit er nicht vorausgehen und seine Leute warnen könne. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Qudayt erreichte, schloss sich ihm der Stamm der Banu Sulaim an, etwa 1000 Mann stark. Dort ließ der Prophet Fahnen und Banner verteilen und ordnete das Heer nach Stämmen. Die Heeresaufstellung in Qudayt erfolgte auf Stammesbasis, wobei jeder Truppe ein Anführer aus dem eigenen Stamm zugewiesen wurde.
Die Ansar wurden auf familiärer Grundlage in 12 Abteilungen aufgeteilt, 6 aus dem Stamm der Aus und 6 aus dem Stamm der Khazraj. Die Muhajirun führten 3 Banner, die sich bei Hazrat Ali ibn Abi Talib, Hazrat Zubair ibn al-Awwam und Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas befanden. In dieser Unternehmung wird auch die Konversion zum Islam von Abu Sufyan ibn al-Haris, nicht zu verwechseln mit Abu Sufyan ibn Harb, sowie Abdullah ibn Abi Umayya erwähnt. Abu Sufyan bin Haris, ein Cousin sowie Milchbruder des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, machte sich mit seinem Sohn Jafar und Abdullah ibn Abi Umayya bin Mughira von Mekka auf den Weg und traf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an einem Ort namens Saniyatul al-Aqab zwischen Mekka und Medina. Da beide einst scharfe Gegner des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren, wagten sie nicht, da beide einst scharfe Gegner des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren, wagten sie nicht, sich direkt vor ihm zu melden. Die Mutter der Gläubigen, Hazrat Salma, die Schwester von Abdullah ibn Abi Umayya war, einer der beiden Personen, trat für sie beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor und sagte: Euer Cousin Abu Sufyan ibn Haris und euer anderer Cousin und zugleich Angehöriger eurer Schwiegerfamilie, also Abdullah, wünschen, euch zu treffen. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam erwiderte: Ich bedarf ihrer nicht, sprich, ich möchte sie nicht treffen. Der Prophet sagte: Mein Cousin hat mich sogar beleidigt. Er war ein Dichter und pflegte beleidigende Gedichte gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu schreiben. Und was hat Abdullah mir nicht alles angetan? Sprich, sie haben mich so extrem angefeindet, wie sollte ich sie da treffen? Als Abu Sufyan bin Haris diese Worte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erreichten, sagte er emotional: Wenn Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit mir unzufrieden ist und mir nicht erlaubt, ihn zu treffen, werde ich mit meinem Kind, das er mitgebracht hatte, hinaus in die Wüste gehen, bis ich vor Hunger und Durst sterbe. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von dieser Aussage erfuhr, rief er beide zu sich und gewährte ihnen die Ehre einer Audienz. Also sofort erweichte das Herz des heiligen Propheten. Beide traten zum Islam über und lebten fortan als sehr gute Muslime. Die Person Abu Sufyan bin Haris, von der hier die Rede ist nicht zu verwechseln mit dem bekannteren Abu Sufyan. In der islamischen Geschichte gibt es 2 bekannte Personen mit dem Namen Abu Sufyan. Zum einen Abu Sufyan bin Harb, der Anführer der Quraysh in Mekka und Ehemann von Hind, die Frau, die auf der Leber von Hazrat Hamza herumgebissen hatte, als diese herausgerissen wurde. Und zum anderen gibt es Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib, der Cousin des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam väterlicherseits. Manche Historiker verwechseln diese beiden aufgrund der Namensähnlichkeit und nennen Abu Sufyan bin Haris fälschlicherweise Abu Sufyan bin Harb. So heißt es beispielsweise, dass Abu Sufyan in der Schlacht von Hunain, als unter den Muslimen Panik ausbrach, die Zügel des Maultieres des Propheten sallallahu alaihi wasallam festhielt und neben ihm stand. Manche Historiker nennen hier Abu Sufyan bin Harb, obwohl es tatsächlich Abu Sufyan bin Haris war. Und er war ebenfalls ein Milchbruder des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, da Halima Sadia ihn ebenfalls mit ihrer Muttermilch gesäugt hatte. Er liebte den Propheten sallallahu alaihi wasallam sehr, doch als der Prophet sallallahu alaihi wasallam seine prophetische Botschaft verkündete, wurde Abu Sufyan bin Haris zu einem scharfen Feind und Gegner. Er gehörte zu den bedeutenden Dichtern Mekkas und aufgrund seiner Feindseligkeit richtete er unangemessene Worte in Form von Spottgedichten gegen den Propheten sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Hassan bin Sabit antwortete auf diese Beleidigungen, und wenn es in seinen Versen hieß, also in den Versen von Hazrat Hassan, dass diese Abu Sufyan weitergeleitet werden sollten, war damit Abu Sufyan bin Haris gemeint. In Tarikhul Khamis heißt es, dass Abu Sufyan vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam stehend zu ihm sagte: Tallahi laqad asarakallahu alayna wa in kunna lakhati'in. Das ist der Vers 92
der Sura Yusuf. Übersetzt lautet er: Sie sagten, bei Allah, siehe, Allah hat dich bevorzugt vor uns und wir sind fürwahr Schuldige gewesen. Daraufhin sagte der Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Abu Sufyan: La tasriba alaykum al-yawma, yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Kein Tadel treffe euch heute, möge Allah euch vergeben, denn er ist der barmherzigste Erbarmer. Gemäß einer Überlieferung hatte Hazrat Ali zu Hazrat Abu Sufyan gesagt, er solle sich mit diesem Satz beim Propheten sallallahu alaihi wasallam entschuldigen und um Verzeihung bitten. Es heißt, dass Abu Sufyan aus Scham seinen Kopf nicht hob, als er vor dem Propheten sallallahu alaihi wasallam stand. Jedenfalls Abu Sufyan bin Haris, der früher beleidigende Gedichte gegen den Propheten sallallahu alaihi wasallam verfasste, schrieb nach seiner Konversion zum Islam solche Gedichte, die von der Liebe und Verehrung für den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam erfüllt waren. Nach seiner Annahme des Islams dichtete er ein Qasida, also ein Lobgedicht, zu Ehren des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Zu den wenigen Personen, denen der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam äußerlich ähnelte, gehörte auch Abu Sufyan bin Haris. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verkündete ihm die frohe Botschaft des Paradieses. Er zählte zu den besten Gefährten und sein Leben als Muslim zeichnete sich durch große Qualität aus. 3 Tage vor seinem Tod grub er sein eigenes Grab aus. Als die Stunde seines Todes nahte, sagte er: Weint nicht um mich, denn seit ich den Islam angenommen habe, habe ich mein Gewand nicht mit einer Sünde befleckt. Beim Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam drückte er seine Gefühle in einem schmerzvollen Trauergedicht aus. Die Übersetzung einiger Verse lautet: Ich bin sehr unruhig, weil meine Nacht kein Ende nimmt. Die Nacht des Leidtragenden ist lang. Das Weinen hat mir Erleichterung gebracht. Doch ist dieses Weinen nichts im Vergleich zu dem Schmerz, der die Muslime getroffen hat. An dem Abend, als der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam verstarb, wurde unsere Not noch größer. Es ist, als würde sich unser Land mitsamt uns selbst auf den Kopf stellen, wegen der Prüfung, die über es gekommen ist. Er schrieb weiter, dass mit dem Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die Offenbarung endete und der Koran, den Gabriel morgens und abends brachte, nicht mehr herabkam. O Fatima, in einem Vers wandte er sich an sie: O Fatima, wenn du in diesem Moment weinst, so ist dein Weinen gerechtfertigt. Wenn du jedoch nicht weinst, so ist dies der eigentliche Weg. So suche Zuflucht in der Geduld, denn darin liegt der Lohn von Allah. Und das ist eine sehr große Huld. Lobe die Vorzüge deines Vaters, des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam, und werde mit dem Lob nicht müde, denn egal wie sehr du ihn lobst, dein Lob wird niemals seiner wahren Größe gerecht. In diesem Gedicht heißt es in arabischer Strophe hier: فَقَبْرُ أَبِيكِ سَيِّدُ كُلِّ كَبِيرٍ وَفِيهِ سَيِّدُ النَّاسِ الرَّسُولِ. O Fatima, das Grab deines Vaters ist das führendste aller Gräber, denn darin ruht der edle Gesandte, der Anführer aller Menschen. Abu Sufyans Tod ereignete sich entweder im Jahr 15 oder 20 nach der Hijra. Sein Totengebet leitete Hazrat Umar. Was Abdullah bin Umayya betrifft, der andere der beiden, so lässt sich Folgendes sagen. Sein Name wird auch als Huzaifa überliefert. Er war Sohn von Atika, der Tante des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, väterlicherseits. Somit war er väterlicherseits ein Cousin des Propheten sallallahu alaihi wasallam und zugleich Bruder von Ummul Mu'minin Hazrat Salama, der Ehefrau des Propheten sallallahu alaihi wasallam. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seinen Anspruch auf das Prophetentum erhob, wurde Abdullah bin Umayya einer seiner stärksten Gegner und trat als besonders erbitterter Widersacher hervor. Im heiligen Koran heißt es: وَقَالُوا لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنبُوعًا. Und sie sagten: Wir werden dir keinesfalls glauben, bis du uns aus der Erde eine Quelle hervorsprudeln lässt. Es wird berichtet, es heißt,
dass dieser Satz von genau diesem Abdullah bin Umayya stammt. Nachdem er jedoch den Islam angenommen hatte, nahm er mit großem Einsatz und an der Schlacht von Hunain teil und wurde während der Expedition von Taif durch einen Pfeil tödlich verwundet. Im Zusammenhang mit dieser Expedition nach Mekka wird auch der Anschluss von Hazrat Abbas an das islamische Heer erwähnt. Als der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam seine Reise nach Mekka begann, bereitete Hazrat Abbas seine Auswanderung nach Medina hervor und machte sich von Mekka auf den Weg. Hazrat Abbas traf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Juhfa, etwa 76 Meilen von Mekka entfernt. Hazrat Abbas schickte sein Gepäck nach Medina und kehrte selbst mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nach Mekka zurück. Zur Einordnung: Hazrat Abbas bin Abdul Muttalib war der Onkel des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam, väterlicherseits. Er war 2 oder 3 Jahre älter als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Aufgrund seines Sohnes Fazl bin Abbas wurde er auch Abu Fazl genannt. Nach Hazrat Abu Talib war er für die Wasserversorgung der Pilger verantwortlich. Als die Ansar am Ort von Al-Aqaba den Treueeid ablegten, hatte Hazrat Abbas den Propheten begleitet. In der Schlacht von Hunain stand er fest an der Seite des Propheten. Er verstarb im 32. oder 33. Jahr nach der Hijra. Zur Annahme des Islams von Hazrat Abbas gibt es verschiedene Überlieferungen. Einige gehen davon aus, dass er den Islam vor der Auswanderung nach Medina annahm. Andere gehen davon aus, vor der Schlacht von Badr. Wieder andere kurz vor der Schlacht von Khaybar oder vor der Eroberung Mekkas. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib recherchierte, dass er bis zum zweiten Treueeid von Al-Aqaba noch kein Muslim war. In Bezug auf diesen zweiten Treueeid von Al-Aqaba schreibt er: Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nahm seinen Onkel Abbas mit zu diesem Treueeid von Al-Aqaba, der zwar noch ein Götzendiener war, aber Liebe zum Propheten empfand. Es ist sehr wahrscheinlich, dass Hazrat Abbas vor der Schlacht von Badr zum Islam fand. Alle Historiker sind sich einig, dass er den Islam bereits in Mekka angenommen hatte, dies jedoch nicht öffentlich machte, damit der Prophet sallallahu alaihi wasallam weiterhin Informationen aus Mekka von ihm erhielt. In einer Überlieferung heißt es zudem, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam habe zu Hazrat Abbas gesagt, dass dessen Verbleib in Mekka vorteilhafter sei. Zur Eroberung Mekkas wird ein Traum von Hazrat Abu Bakr erwähnt. Er berichtete dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, er erzählte ihm: O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, ich habe im Traum gesehen, wie wir uns Mekka näherten und eine Hündin bellend auf uns zukam, sich dann aber auf den Rücken legte und begann, Milch zu geben. Es floss Milch. Daraufhin erklärte der Prophet sallallahu alaihi wasallam, das Übel der Mekkaner ist nun vorbei und ihr Nutzen nahe. Das war seine Deutung. Sie werden sich auf ihre Verwandtschaft zu euch berufen und so in euren Schutz kommen. Und einige werdet ihr bald treffen. Der Prophet fügte hinzu und sagte zu Hazrat Abu Bakr: Wenn du Abu Sufyan triffst, so töte ihn nicht. Dies betrifft den anderen Abu Sufyan. Dies bezieht sich auf den anderen Abu Sufyan. Die Reise des Heeres ging jedenfalls weiter bis Marru Zahran, wo der Prophet sallallahu alaihi wasallam Rast hielt. Es steht geschrieben, dass durch die meisterhafte militärische Strategie und die Gebete des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ein solches Wunder geschah, dass das Heer von 10.000 Mann, das von Medina aus etwa 400 Kilometer zurücklegte, bis auf 5 Meilen von Mekka gelangte, und die Mekkaner hatten bis dahin keinerlei Nachricht davon oder auch nur die leiseste Ahnung. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam schlug zur Isha-Zeit in Marru Zahran sein Lager auf, einem Ort zwischen Mekka und Usfan, etwa 5 Meilen von Mekka entfernt. Er befahl seine Gefährten, 10.000 Lichter anzuzünden, und er nannte Hazrat Umar zum Aufseher des Heeres. Hazrat Muslim Maud schrieb darüber, wie es dazu kam, dass die islamische Armee bis Mekka gelangte. Das erwähnte er, ohne dass eine Nachricht durchsickerte.
Er schrieb: Außer in der Schlacht von Al-Ahzab, den Grabenkämpfen, wurde nie eine so große Armee in der Geschichte Arabiens aufgestellt. Die arabische Streitmacht in der Schlacht am Graben umfasste etwa 10.000 bis 12.000 Mann. Damit ist die islamische Armee in der Geschichte Arabiens das zweite Beispiel für eine so große Streitmacht. Doch dass eine solch große Armee aus Medina auszieht, ohne dass jemand davon Wind bekam, ist ein Wunder. Allah, der Allmächtige, zeigte auf wundersame Weise, dass er jenes Orchester erklingen lässt, das ihm gehört, während er das Orchester der anderen zum Schweigen bringt. So betete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bei seinem Aufbruch: O mein Herr, ich erflehe von dir, dass du die Ohren der Mekkaner taub machst und ihre Spione blind. Sie sollen uns weder sehen, noch soll eine Nachricht über uns zu ihnen gelangen. Danach brach er auf. In Medina gab es zu dieser Zeit viele Heuchler. So brach der Prophet auf. In Medina waren hunderte Heuchler, aber ein Heer von 10.000 Mann verließ Medina und keine Nachricht erreichte Mekka. Zwar waren dort nur etwa 7.000, doch das war trotzdem eine große Zahl. Unterwegs schlossen sich immer mehr Leute an, aber die Leute von Medina konnten den Heuchlern nicht die Gelegenheit geben, Nachrichten zu übermitteln. Wie bereits berichtet wurde, hatte weder die Quraysh noch die Einwohner Mekkas hatten Kenntnis von der Abreise des Propheten sallallahu alaihi wasallam oder davon, dass er schon nahe bei Mekka war. Sie waren zwar besorgt, dass er sie angreifen würde, aber sie glaubten nicht, dass die Muslime wirklich angreifen könnten. Dennoch wurden die Mekkaner vorsichtiger und patrouillierten auch nachts, um die Lage zu beobachten. Ebenso patrouillierten eines Nachts Abu Sufyan zusammen mit dem Mekkaner-Führern Hakim bin Hizam und Badil bin Waraka. Sie sahen Lagerzelte und Feuer, die aussahen wie die Feuer bei Arafat. Sie spekulierten und sagten, dass es Banu Qab, also die Chusaa, sein müssten. Sie waren noch wütend von den kürzlich geführten Kämpfen. Dann sagten sie, ihre Zahl sei nicht so groß, das könne nicht sein. Dann vermuteten sie, es seien Banu Hawazin, verwarfen das aber schnell wieder. Sie hörten auch Pferde wiehern und Kamele schreien, was sie sehr ängstigte. Während sie das diskutierten, wurden die Spione des Propheten sallallahu alaihi wasallam, die die Lage überprüften und Wache hielten, von ihnen gefangen genommen und zum Propheten gebracht. Einer Überlieferung zufolge hatte Allah dem Propheten sallallahu alaihi wasallam offenbart, dass Abu Sufyan nahe sei, dass er sich annähern werde. So berichtet Hazrat Abu Layla, dass wir bei Marru Zahran mit dem Propheten sallallahu alaihi wasallam waren. Er sagte: Bringt Abu Sufyan aus Arak, einem Tal nahe Mekka, zu mir. Wir gingen hin und nahmen ihn gefangen. Ibn Uqba schrieb, dass Abu Sufyan und die beiden Führer Hakim bin Hizam und Badil bin Waraka nichts wussten, bis eine Gruppe von Gefährten, die der Prophet sallallahu alaihi wasallam als Späher ausgesandt hatte, sie gefangen nahm. Sie hielten die Zügel ihrer Kamele fest. Abu Sufyan fragte sie: Wer seid ihr? Sie antworteten: Wir sind der Gesandte Allahs. Wir gehören zu dem Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam und seinen Gefährten. Abu Sufyan sagte: Ist das je vorgekommen, dass so ein großes Heer heimlich in ein Gebiet einrückt, ohne dass wir es bemerken konnten? In einer anderen Überlieferung heißt es, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Marru Zahran erreichte, wurde das Herz von Hazrat Abbas weich gegenüber den Mekkanern. Er ritt auf dem weißen Maultier des Propheten, genannt Shahbah, bis zum Ort Arak und dachte, vielleicht finde ich jemanden, der die Mekkaner über die Ankunft des Propheten sallallahu alaihi wasallam informiert, damit sie kommen und Frieden suchen, bevor er gewaltsam in Mekka einzieht. Während er so dachte, hörte er die Stimmen von Abu Sufyan, Hakim bin Hizam und Badil bin Waraka. Abu Sufyan sagte: Ich habe noch nie so ein Feuer oder so eine Armee gesehen. Badil sagte: Bei Allah, das ist das Feuer der Gottesfürchtigen.
Aber Abu Sufyan sagte bei Allah, die zu Gott gehören, sind schwach und zahlenmäßig klein. Das kann ihre Armee nicht sein. Hazrat Abbas erkannte sie und auch Abu Sufyan erkannte ihn. Hazrat Abbas führte Abu Sufyan zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, während seine beiden Begleiter zurückkehrten. Er nahm nur alleine Abu Sufyan mit. Eine andere Überlieferung sagt, dass Abbas auch diese beiden zum Propheten sallallahu alaihi wasallam führte. Es gibt beide Überlieferungen. Hazrat Muslim Maud erwähnt dazu, er hat das folgendermaßen erwähnt: Das muslimische Heer, einerseits marschierte das muslimische Heer in Richtung Mekka und andererseits wurden die Mekkaner durch die Stille und das Ungewisse immer ängstlicher. Schließlich überredeten sie Abu Sufyan, hinauszugehen und zu erkunden, was die Muslime vorhatten. Noch keine Meile von Mekka entfernt sah Abu Sufyan nachts den Wald vom Licht vieler Feuer erleuchtet. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte befohlen, bereits vor jedem Zelt ein Feuer zu entzünden. Für 10.000 Männer bot das brennende Lager ein beeindruckendes Bild und auch ein angsteinflößendes Bild. Abu Sufyan fragte seine Begleiter: Was ist das? Ist ein Heer etwa vom Himmel herabgekommen? Denn kein arabischer Stamm kann ein so großes Heer stellen. Seine Begleiter nannten verschiedene Stämme, aber er lehnte alle ab. Während er sprach, kam eine Stimme aus der Dunkelheit. Abu Hanzala, das war Abu Sufyans Beiname. Abu Sufyan fragte, das war seine Kunia. Abu Sufyan fragte: Abbas, was machst du hier? Abbas antwortete: Das ist das Heer Mohammeds, des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam. Er steht vor euch. Wenn ihr nicht schnell eine Lösung findet, steht euch die Niederlage und Schande bevor. Also das heißt, ihr solltet nun zum Frieden schreiten, Versöhnung suchen. Wie dem auch sei, die Geschichte hat noch viele weitere Details und Erzählungen, die ich inshallah später noch erzählen werde. Wie ich immer sage, richten Sie Ihre Aufmerksamkeit auf das Gebet. Möge Allah die Welt vor Unheil bewahren und die aktuellen Umstände, die hin und her schwenken, unbeständig sind, zum Guten wenden, damit es nicht noch schlimmer wird. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر